Servus, Leit. Mir sitzen grad do, und issen unsern Kaffee und Kuache. Ja, genau. Also, den Kaffee issen mer net, den trinken mer. Es ist so ein ruhiger, friedlicher Sonntagnachmittag. Ja, total schee. Der Jens Lupo is aa noch net do, der uns den Kuache wegfrisst. Ich hab a Ananasroulade. Wieder Urlaubsfeeling bei dem scheene Wedder, gell? Absolut. Ja. Ja, und alles so schön ruhig und so. Ja, wir müssen uns aber aa beeilen, gell? Net, dass der Jens Lupo do herkommt, das sag ich dir, dann is die... Wo steckt denn der überhaupt? Ja, das weiß ich net, aber dann is die Ruhe vorbei und zum Kuache is aa vorbei. Ich geb ihm gern ein Stückerl. Nein, ich net. Ich net. Ich sieh das net. Immer muss ich mei Essen mit dem Jens Lupo teilen. Der riecht das schon von Weitem. Jetzt hab dich doch nicht so. Ja, is doch so. Du hast ein Stück Mohnkuchen gegessen mit Streuseln. Ja, aber jetzt bin ich beim Ananaskuache. Ja, du hast zwei Stücke und ich hab ein Stück. Ja, so wie es sich gehört. Dafür hast du a Erdbeerroulade. Ich hab's doch gewusst, das is vorbei mit der Ruhe. Der Jens Lupo kommt do her. Ja, servus, Jens Lupo. Dachchen, kommt ihr mit? Wohin? Wohin denn? Was hast denn du da überhaupt da, was hast denn du da um den Hals? Na, die Jagdflinte. Gestern kam ein Storch und beißt mir in die Nase. Und jetzt bin ich auf Revanche aus. Kommt ihr mit? Geht zu. Na ja, ich weiß ja nicht. Und was hast du denn am Hirn? Das ist ein Stirnband. Ein Stirnband. Der Jens Lupo erinnert mich an irgendeinen Film. Wie heißt denn der Film? Rambo? Ja, genau. Rambo. Rambo? Rambo. Ist das der Storchen-Rambo oder was? Ich weiß ja auch nicht. Der Jens Lupo ist der Storchen-Rambo. Ich frage mich, wo hast du denn dieses Gewehr her? Ach, das ist noch aus der Betriebskampfgruppe Ernst Thälmann abgefallen. Das blieb übrig. Ein bisschen Rost weg und schon ist das wieder einwandfrei für die Storchenjagd. Ja, ich bin entsetzt. Ja, aber du weißt schon, dass Stärche unter Naturschutz sind, oder? Ach, ich hab eine Petition verfasst, dass sich das ändert. Schon. Ich fall ja auch nicht unter das Gesetz. Ja, das find ich die größte Sauerei, dass wir Frösch, wir fallen net unter ein Naturschutzgesetz. Wir haben lauter Fressfeinde. Alles tat uns fressen. Ja, ja. Du hast ja keine Ahnung, was dich alles fressen darf. Frösche und Adler und Marder und was da alles kraucht. Was, die darf ich alle fressen? Ja, wenn du das schaffst, aber eigentlich haben die Appetit auf uns. Und deswegen hab ich beschlossen, ich setz mich jetzt zur Wehr. Das ist a saugute Idee. Und das find ich auch. Es gibt auch Franzosen. Und nichts, und zwar absolut nichts. Ja, mei Franzosen, stimmt, mei Franzosen, das is ja das Schlimmste, die fressen nur unsere Schenkel aa noch. Deswegen haben die früher alle Probleme mit Napoleon gehabt. Ja. Genau deswegen. Dann war das ja gar net so unberechtigt von mir, dass ich Napoleon net mögen hab, oder? Nein, überhaupt nicht. Ja. Ja, und du hast jetzt a Petition gestartet, oder wie? Ich hab eine Petition gestartet, ja. Schützt die Frösche. Jagd auf Störche und legalisieren, genau. Ah ja. Schutz für Frösche. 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 Und sowahr ich hier stehe, nichts und gar nichts kann mich davon abhalten, auf diese Storchenjagd zu, oh. Ah. Was ist denn jetzt? Also kaum ist das Essen da, also war's das, das darf ja net wahr sein. Das war's jetzt mit der Froschjagd oder wo? Mit der Storchenjagd. Ja, und mit der Petition, ja. Ja, gut, dann iss ich jetzt einmal Ananaskuchen. Ja, und ich esse weiter. Ja, und nachher gehen wir auf Storchenjagd, oder? Ja, dann geht auf Storchenjagd. Das sieht auch gut aus. Was hast denn du da? Ich hab a Ananasroulade, aber die ist nur für mich. Gucken wir uns die mal genauer an, ja. Oh, jetzt muss ich meinen Kuchen verteidigen. Wir haben ja a Petition gemacht. Unterschreibt unter Petition. Schutz für Frösche, Schutz für Frösche, Schutz für Frösche. Oh, das ist ja echt der Kuchen.